Tel dies Video schmieren Freunden und Liebsten und aktivier die Betrax benachrichtigen Jean, Dami ihr Zukunftige Video vont un nicht verpasst. Vielen Dank dafür. Lentech zurück, Antspantech und Geniest die Geschichte. Der Duft von Jolofres und Jegritem en Champ erfüllt die Luft, als Jennifer die letztkehrs auf dem Esti Chansandet. Les Jazzmusik sumt aus dem Eclot spreche und schuf die Atmosphäre für das intime Abandessen, das si je plan hat. Ihr Antrieb instinktiv über ihren Bosch, jetzt nur en klein Wölbung, aber en kostbar Gemni, das si unbedingt wollt. Taban sollt et toi besoin d'ersin. Si ad demon liblin soin serviette je falte und neben senen telejele, doch als da 21 Überschritt, begann hier la chaîne Überblassen. Das Essen war berekalt. Si überprüft hier en 10 hommes 15. Malken nachrichten, ken verpasten en ruf. Als Desmond en kam, war fast mitternacht. Sen Krawat war Joloker, 5 Gesicht sos drücken grünlich. Du kommst jetzt erst nach fragt Jennifer, ihr Stimme les, aber en gespant. Blickt auf die gedeckt Tafel, mi menem en Flug von Anerkennung. GAB en Vorstand Sessen. Ich hat ken Zeit, zu texten si versucht, die antos schon zurück zu halten, und de tête auf die unberührten Gericht. Ich hab den Lieblingspesant gekocht. Ich wollt dir etwas sagen. Sank auf die Kusch und scrollt bered durch Saint-Andy. Jennifer, können wir das taban lassen? Ich bin erschöpft ihr Lippen zitterten. Si jelt schützen ihren Bosch, ainsi obesi die Neuke Erosdrücken oder die sti die Nacht verschlingen lassen sollt. Die Kerzen flackerten sanft und warfen weich Schatten über den Tisch, den similib für einen Mann vorbereitet, der nicht einmal bemerkt. Am nächsten Morgen stand Jennifer mi verschrankten Armen auf dem Balkon, waren der Wind sanft mit dem Sommer Morgen Mantel spielt. Von diese Ausum die Stad interieur Welt, der sie nicht mehr hört. Drinnen zog sich Desmond für die Arbeiten, knöpft sin frisch zu, waren sie commença. Du hast nicht zu abangegessen, sagt sie schließlich, nicht enklageant, nur als feststellen. Griff nach seiner Uhr. Atkenan un G. Hier krampft sich zusammen. Desmond, du hast dich verander jelt kursine, den Rücken imenoch zu ihr joand. Vielech bin ich verkleid, so zutin, als wär alle perfekt Jennifer stockt der Atem. Citraina. Wir sind nicht perfekt, aber wir sind vererate. Wir sollten versuchen dret sich andlich und in senen ogen lagen mudike, die sie nicht verstehen konnt. Versuchen ist en strangeant, besonde wenn wir instandig im Kreis drehen, ken erognanstimmen, ken entschuldigen Jean, nur en Rue, die tiefech nicht als je deschreie könnt. Spate en diesem Tag sas Jennifer Alain auf dem Sofa mi ener warmen tasti, die sie nicht angerurat. Als Desmond in diese Nacht zurückkehrt, war ein unbekannt Parfüm en seinem Hemd, sus, moschus artig, teue. Nicht ihr. Si want nicht, aber der Duft blieb blanche, nachdem en hier vorbech ganjan war und direkt jenes gastes imaging. Dies war set Jaren nicht mehr benutzt worden, nicht einmal beist Etiketten. Si folgt iem les und land sich an den Türamen. Du schlafst Nacht nicht hier, oder, Desmond blickt nicht einmal von seinem Telefon auf. Ich hab morgen einen frühen Zoom-Call. Ich broch ein Gestor Rue Desmond, ich bin schwanger, platzte aus ihr Hero. Für einen Moment erst still. Dan, und den Blick zu eben, antwortet das ist kein Grain, mich schulj fühlen zurück in unser Schlafzimmer zu zwingen si stand da, face un slow. Schloss sanft die Tür, aber fühlt sich an, als wär sie ihr jenes Gesicht geschlagen worden. Tanja land sich an dem Büro Schreibtisch, ihr Blus gerade so aufgeknöpft, dass sie Aufmerksamkeit erregt. Du siehst gestresst aus, sagt sie mir ihrer sanften, sie repartit en Stimme. Wider en schwer Nacht zu Hause, Desmond söfst und trieb sich die Schlaf. Lass un professionnel bleben, Tanja si la schelt nur und tippt mir ihrem Manicurten nagel auf den Schreibtisch ran. Professionnel ist langweilig, aber wenn das ist, was du willst, si dret sich mi enem bewussten schwenken ihrer Uften Auf der anderen Seite des Büros beobachtet den Ostoch von der Glaswan aus und transelt die Stirn. Nachdem Tanja gegangen war, kam Erin. Du solltest dies froh besser sur Red Stellen,
Bevor Simer als nur denen Rufruinir, Desmond spottet und lies sich in Senen Stulfallen. Van nicht an, Rick schloss die Turinte sich und bet sich vor. Du hast en froh, die versucht, d'un zuos usamans alten, und en froh in diesem Büro, die dankt, si c'est die naxt. So verlier man alle spate am Nachmittag schwebten gerucht durch die Gange. Ich hab gehört, sen froh ist schwanger, aber ist nisios Tanja folgt diem wien chatan arm froh Desmond gingan ener grub vont pratiquantan vorbei, die un beolfen vers stumten, also vorbekam. Die gerucht waren drossant. Also sein bureau betra, war Tanja schon widerda, en act in der Hand, aber hier ton war anders. Si reden über Du soltest vorsichtig sein oben au jambro. Du meinst, du solltest vorsichtig sein sinekt den Kopf. Ich bin nicht diejenige, die en Families überschützen at ersten so dixti, das sie auf den Rom drückt. Dan flüstert Desmond, mag das nicht komplizier, Tanja. Ich werd dich nicht vor den Konsequenzen schützen sisukt zusammen. So etwa tater noch nie josa. Aber ging nicht nur umc. Desmond jurie au ses contrôles, und tief minren uster das. Doch der stolz in der tien daran, zuzugeben, oui tief berege fallen war. Jennifer sas auf der Kantir chemin samen bet, irandit erten, als sienen winzigen strample faltet, den si frue am tag je koftat. Atenen cartoon elfantan darof, und die wort papa klen wunder waren inimel blo gestikt. Select ien in en geschenkbox, ainsi chez, obesi ien noch geben sollt. Als Desmond nach aus kam, begrüßt si ien les. Ich habe toi für dich blickt auf die Schachtel und zogsen Jack aus. Ich bin nicht in der Stimmung für Überraschungen ist für das Baby, sagt similes restim. Für un ser Baby Desmond rib sich das Gesicht und soft schwer. Jennifer, nicht schon wieder das Sirinzelt die Stirn. Nicht was schon wieder? Über un certain Roden, setzt sich auf Bett, blickt ihr aber nicht in die Augen. Du magst alles uner Frage der Gefühl. Du klammerst dichime, knetest. Ich kann in denen nicht mehr atmen. Si stand auf, schmerz durchflutet ihr Brust. Also bin ich jetzt en last. Weil ich en verbindung meinem Mann will Desmond sich, sen stim lote. Durst nie auf. Ist imelas un Roden oder was dankst du oder schomichant. Ich haben geschafft zu führen, Jennifer. Ich hab ken Zeit, auf den Gefühl auf passen tranan lifen ihr über das Gesicht. Ist dir nicht einmal wichtig, dass ich denken trage. Desmond s'assidanan, sen kiefer en gespant, aber bestrit nicht. Dies schweigen war lote al salé, was at sajan kenan. Jennifer nam die Geschenkbox und warf sie in den Müll. Du hast ken Zeit, auf men Gefühl auf passen. In Ordnung. Dan mag dir auch ken sorgent, auf irgent de toi en der auf passen. Das hast du klargemacht, als sie den Rom verlies, ziter tiranda im Turknof. Desmond setzt sich, das Eko ihrer Wort lote als die Stie, die si interlassen hat. War en Samstag morgen, die ruhig und tröstlich at Saint-Solen. Jennifer rom das Zimmer auf, als dem Telefon auf der Kommode sumt. Sie hat nicht die Absicht zu schnüffeln. Sie hast die Worstellen von mistroen, aber als der Bildschirm mir Tanja und enem Emoji daneben aufleuchtet, stockt ihrers. Irandit erten, als sie das Telefon mit dem Fingerabdruck entsperrt, den in der Vergangenheit astlo gespeichert. Was si ça, war nicht nur flirtre. War vera in Fettdruck. Die letzte Nacht war vergeslich asterisk naxt mal on interbrechen genre asterisk kan e kommer warten, dich wieder schmecken, Monsieur Suyo asterisk Jennifer setzt sich auf die Bettkant, der Rom dreht sich. Si scrollt, benomment, Jedwar bestatigt, was ihrers bere befürchtet. En Sprachnotiz spielt automatisch ab. Tanja kichern erfüllt den Rom, sinlich und chanlo. Asterisk vergis nicht encerclen gemni. Simus nicht wissant asterisk Jennifer spürt, wie ihr die Galosch kam. Si stolpert ins Badzime und schloss die Turinte sich ab. Tranan strömten frei, als si sich am Waschbecken festielt und ihr Spiegelbild en start mudo Jean, une ordentliche du, zittern lipen vom Stich der de Mutigan.
Irand wandert zu ihrem Bosch, als wollt sie das kein vor dem emotionalen Orak schützen. Demonstim rief aus dem Andranzimmer, Jennifer, alle in Ordnung, sie antwortet nicht. Der Türgriff klappert leit. Jennifer, offen die Tür. Voici estelos, ihr Stimoir ezer, aber fest. Ich hab dein Nachrichten gesehen stie, dan en scharf aux atmen. Du hast mein Telefon durchsucht, si lacht bitter durchir tranan. Das ist worüber du hutan bist? Antwortet nicht. Si ist nicht nur den Assistentin, oder, flüstert Jennifer. Du hast sie geküsst. Vieleich mer et ist complaisir, murmelt Desmond inte der Tür. Nein, Desmond. Das ist nicht. Ist vera. Das ist was ist die Folgend die Warken Verwirrung. War schuld. Am Abend hat sich das aus in Kriegsgebiet aus unos gesprochenem Groll und gebrochenen Gelübden verwandelt. Jennifer kam mi geschwollen aux gens aus dem Badzime. Desmond saß im Wohnzimmer mi enem Glas Whisky und bichtet si kom. Si jing langsam auf Jensu, wickelt enen Chaluber ihr Arm, trotz der warmen Luft. Also, was passiert jetzt, fragt sie les. Nam enen Schluck und zuckt mi den Schultern. Du hast mich bereits besucht gemacht. Da kann ich die Rolle spielen ihr Stimbrak. Ich hab die Change betelt, einfach ehrlich zu sein. Ich had die Waret besser verkraftet als die Lügen. Desmond stand abrupt auf und überragt sie. Du willst die Waret? Ich fühl mich gefangen. Diese fühlt sich en wie en Kaffig. Ich wasche jeden Tag auf und frage mich, was aus dem Mann geworden ist, der ich war ihren Baltan sich zu Pfosten en ihren Setan. Und ich wasche auf und frage mich, wann ich insichtbar geworden bin die nächsten Wort verließen de mon main, bevor si zurückhalten konnt. Vieleich solltest du joen. Jésus grès oder den muté. Ich broch Platz Jennifer start ien facinsloan. Du wirfst mich raus, flüstert sie. Ich bin im sechsten Monat schwanger blickt weg. Du magst das schwerer, als es mus si stand en momanda, dret sich danuem und jingien es Schlafzimmer. Minutans pate kam simi ener klenen resultachero. Du wirst das bereuen, sagt sie les, tranan strömten. Vieleich nicht nacht, aber en Tag wirst du dir wünschen, du attest dies Wort nicht josa. Als sie in die Nacht in Ostra, begann in dicken Strömen zu regnen. Desmond beobachtet sie vom Fenster aus, aber ging ihr nicht nach. Goss sich enen wetran drinken und teate so, als obeir abuesen et sich nicht anfühlt, als etwa aus seiner Brust gerissen worden. Jennifer saß auf ener verostetan bank am Rand ener ruigen busaltestel, ihr durchnast kleid klept en irero. Ihr bosch post beui je de bewegung. Passantan elten inter rejan schirmen en hier vorbei, niman yeltan, zu fragen, obe hier gut jing. Die Lichter der Stad verschwammen durch ihr tranan. Si elt ihr Telefon, kon sich aber nicht überwinden, ihr muté en Zurufen. Die Schamwer zu gross. Ihr Finger schwebten über Gras namen und tippten schließlich. Hallo, kam Gras schlafrig Stim. Gress, ich bin es. Ich weiß nicht, wohin Jen, wo bist du? J'étais dir gut, Jennifer brak zusammen. Ich bin auf der Fifth Avenue, an der Busaltestel. Ich glaub, ihr etwas stimmt nicht. Ich spür das Baby nicht mehr Gress wartet ken sequin langer. Bleib da. Beweg dich nicht. Ich komm sofort das Telefon rutscht aus Jennifer fingern, als en scharfe Kramp durch ihren Boschchoss. Gress kam minutans patean, hier post, als sie ihr Cousin zusammen coersa. Jen, rief sie und telt zu ihr. Jennifer blickt schwachoef. Ich wusste nicht, wo sonst. Gress half ihr auf den Rücksitz, legt sie sanftin und bedeckt sie mit ihrer Jack. Du bist nicht allein, Jennifer. Nicht jetzt, nimal waren sie zu Gras wonum führen, inclamert Jennifer ihren Bosch, die Ogen geschlossen. Interdessen, auf der anderen Seite der Stad, goss sich Desmond en drit Glas Whisky und sagt Trick am Telefon, ist le dit. Si ist Ross. Ich kann endlich danken Rick Stimoir kalt. Du glaubst, du bist frei?
Du hast Gerard die en sich froh Rosjoorfen, die dich und dinge boren gemal wirklich Joliept at Desmond Spottet, aber selbst blobt seiner Verteidigung nicht. Der Regent fiel wetter, und sommersten mal set Jaren fühlt sich das Osolan. Desmond sas mitan in der Überprüfung der Kartalsprognosen, als Saint-Elfon of dem Schreibtisch sumt. Den ersten en rufignorir zu ser d'ami beschäftigt, verlust zu analysieren. Dan klingelt erne. Diesmal le steht gras neim of dem Bildschirm. Söfst, bevor abnam. Grèce, wenn das wegen Jennifer jeste, si jeste in der Notaufnahme, interbrach Gräcien, ihr Stim ziternt. Desmond. Si jeste gestern nacht zusammen brochant. Das Baby, die Wort liesen jem das Bluinden adern gefrieren. Was meinst du, si jeste zusammen brochant, fragt und stand abrupto f. W.O. Welch Krankenos, faites-vous général. Si jeste in kritichem Zustand. Für einen Moment kon sich Desmond nicht bewegen. Das Geräusch atem erfüllt das Büro. Grèce fut un zu, wenn hier et toi passière, wirst du das für den Rest den le ban midir intrageant diletun wir d'interbrochen. Griff nicht einmal nach seinem Mantel, sondern stürmt aus dem Büro, Post lotte als sen Schritt. Rast durch die Rheinischen Straßen, die Schebenwischer Kampften darum, sen Sicht fresualten. Als vor dem Krankenhaus parkt, bemerkt kom die Pfützen, die sen durchnasten. Drinnen rock die Luft steril, unnatürlich les, bis auf das Jean-Lich schlürfen von Krankenschwestern. Am enfant que Jennifer osait, not voll Diogen der Krankenschwester verant sich. Und sie sind, Iermann, Oster. Zimmer 4a. Aber der Arzt wir mi in sprechant, bevor si entretemps minutans patetra en junger Arzt mi enem klembret in der Andoef jensu. Monsieur osait, ihr froh erlit erblichant stress in verbindung mi Blutochdruck. Wir müssten enen Notkäserschnitt durchführen, das Baby zureten. Siat viel blu vers Laurent démon knigaban fast nach. Lebt si este vorerst stabil, aber bewusst lo. Wir überwachen si of complicationant Desmond schluckt schwer, infaixus prechant. Diwan du min erom verschwammen. Atuem Platz jebetant. Jetstoir daisti orambetoban. Als Desmond Zimmer 4 betra, erkant Jennifer komwider. Blas, Leblo, Schlochlifen von ihren Armen und Maschinen piepten in enem Rhythmus, der Chanichoir, real Zusin. Saint-Blick blib en irem Josich tangent, en bloe fleck en der Wange, en kratzer über ihrer Lip. Tras gern dvor und lies sich of den Stulneben fallen. Jennifer, flüstert und streckt die Hand aus, jelt aber neuronisch Zantimete von ihrer Hand entferntine. War sich nicht sicher, ob verdiant, sis überuren. Schuld überkamien wie en brechant duel. Erinert sich daran, wie sie im Regent gestandenat. Das Zittern in ihrer Stim, als sie sagt, de beruan. Du attest recht, sties vor und sankt den Kopf auf ihr Matratz. Gott, du attest recht hört nicht, wie die Tür aufging. Grèce trales en und jelt en Babydeck in enem Arm. Si este nicht aufgewacht, sagt sie, ihr Tonfall von Mudike und wild durchzogen. Das Baby este auf der Intensivstation. Si kam zufrü. Viel zufrü Desmond blickt auf, schuld stand ins Gesicht geschrieben. Kann ich sie sehen, grâce lipen verzogen sich bitter. Du wolltest doch Platz, erinnerst du dich? Warum geniest du jen nicht weiter, stand auf, verzwefelt. Bit, ich will nur men tochter sehen nach ener Langen pos gab Grèce nach. En Blick, aber dank nicht, das Irgent de toi auslöscht folgt ihr schwegent den Flur entlang, Saint Rast. Je des Schritt zur Neubornant Intensivstation fült sich schwererant. Als entra, braktien der en Blick fast auf die Knie. En oisig Baby in enem incubator, comme grosse als senand, dratan irem zerbrechlichen Körpe befesti. En Krankenschwester flüstert, si kampft, aber ist en Artekamp. Desmond beut sich vor, tranant trübten seinen Blick. Das hab ich jetant, murmelt Mein Gott, was hab ich jetant, ersten mal in seinem Leben at Desmond en Kongsus prechant. Stand wie star am Incubator und beobachtet,
wie sich die sich brust seiner Tochter ob und sankt. Hier je sich war comme je forme, die Jean geschlossen, die d'une oui pergament. Oui est si, fragt les, on grès en uséant. Si verschrankt die arme. Jennifer hat sich noch kennen amen aus Jesucht. Du warst nicht gerad da, darüber zu diskutieren Desmond nicht langsam. Si est vin der schön, und si weiß nicht einmal, dass ich existier 10 Finger zugten, senten sich danach, si überuren, aber atankomg, si überletzen. En les geroch kam aus dem Inkubator, en wimmern, schwach, aber averkenbar. Desmond schnappt nach Luft. Si hat Joan die Krankenschwester nicht sanft. Das ist en gut zeschan. Roden si wetter, das hilft schluckt. Hallo, Kleine. Ich bin dein Papa, und ich verdien dich nicht, aber ich werd mein Leben damit verbringen, wieder gut zu machen. Das ist en Versprechen Desmond besucht die Bornant Intensivstation taglich, manchmal mehrmal, imechwejan, manchmal mitranan. Sas neben dem Gla, beobachtet ihr Zuckungen und murmelt jeanlich Schlaflieder, an die sich aus seiner Kindet erinnert. Gres begann, aus der Fern zu beobachten, überrascht von seiner Beständigkeit, aber noch nicht von seiner Verandrin überse. Währenddessen blieb Jennifer im Koma, ihr Körper erholt sich langsam. Krankenschwestern drehten sie, reniten ihr Wunden, aber ihr Finger bewegten sich nie. En abambrakt Desmond en kleinen Teddybaren mi und legt jen sanft neben den Inkubator. Das war Männer, als ich in denem Alter war, flüsterte Ich hat nie gedacht, dass ich jen Männer Tochter geben würde die Krankenschwester. Ens. Rixas in diese Nacht allein in Marcus Interhof, en je trank in der Hand, als erinringen von vor enem Jarze wie gister auf Tochtan. Erinnert sich an das erste Mal, als Darlensa, wie si bei en spanden action in enem en fachen gelben sommerkleid freiwillig alf und mich kindern lascht. Si war sonnenchin in enem Rom voler rejean Joesen. War der Gesicht trome und festan Job Joesen, nur ofningen und unordentlich notice bûcher. Si attend jen je glo, bevor überoust, wie en sich selbst globan sollt. Du sagtest, du wolltest en Imperium of Boan, at siem in mal miener an doef seiner brust Josa. Aber selbst König brochant en fin d'amant. Las mich d'un saint und das war si. Durch des Romanxandroin, den gescheterten Pitch, des Übersiens mitelin war Darlen da Joesen, duldig, Kampferich, loyal. Und hat das Gegend die Bestatigung en frohen getocht, die nicht wust, wie man durch Sturm und durch Standalt. Flüstert in die Nacht, was zum Teufel hab ich jetant, Ashler jefan. Furenen moments gert aber antwortet. Rick, ich brochen bleb. Allason mich im Stich. Mein Name ist im Dreck interbraxi. Ich kann dir nicht helfen stie. Was meinst du dami? Ich dacht, wir, Ashley. Wir waren en K.O., das Vorgab, en Fantasie zu sein. Si spotet. Du gest wirklich zu diese Frau zurück, Rick Stimbrak. Ich weiß nicht, ob ich irgendwohin zurückgehe, aber ich weiß, dass ich nicht hier bleib legt auf, schaltet das Telefon wieder aus. Und zum ersten Mal, set Darlen je ganjan war, und olcham. War nicht der Verlust von Egentom, der jen zermalmt. War der Verlust der en Person, da jen gemal wirklich jolieptat. Und zum ersten Mal wollte kein Mitleid. Wollte lezin. Wust nur nicht, ob si noch verdiant. Die Morgenson war noch nicht ganz auf ganjan, als en Klopfen am vor der Tor von Darlen alt. Si war im Garten und goss ihr Hibiscus pflanzen. Hier rücken war dem geroch zujoand. Sarah chien aus der Küche und wischt sich die an enem geschirrtu chabe. Je m'en yeste am Tor Darlen blickt nicht auf. Wenn yeste, mac nicht auf aber war nicht Rick. War Ashley, in zerkniterten Jean gekleidet. Hier make-up war von je trockneten tranan verschmier. Si clamert hier Telefon und en zerknitert en tâche. Bit, flet Ashley durch die Gitterstab. Ich will nur mi hier reden Sarah blieb standhaft. Daran atteste du danken solen, bevor du siange fast ast Ashley fiel auf die Knie. Ich habenen feller gemacht. Mir Josa,
si c'est je gangeant. Ich hat nimal, aber du hast et jetant, schnappt Sarah. Darlen tra andlich vor, ihr Gesicht ausdrücken Las 6 prêchant Ashley Stimbrak, als si Darlen mi vers Felten aux gens en ça. Du gewinst, ok? Du hast alle zurück genomen. Du hast mich ruinir Darlen nicht leid den Kopf. Du meinst, ich hab zurück geforder, was mir gehört, Ashley begann zu weinen. Ich hab menan job vers Laurent, men wer bevertrage. Mein Postingant yeste volé mordre un Jean. Ich kann mein Gesicht nicht einmal im Studio sehen Darlen tranaer en dastor. Du Dachtest, mich zu ersteren, ur dir en kron geben. Aber alle, was et dir gab, war en Spiegel Ashley wischt sich die aux gens midem andrucken. Ich bin je comment, mich zu entschuldigen. Ich wusste nicht, ich würde, bis du mich daran eriner hast Darlen ton war ruhig. Ich vergeb dir, Ashley. Aber verste das. Manch lektionen werden mich schweigen geler und ander mi feuer. Du hast zu fallig bed verdi Ashley schwüxt lote und knietim dreck. Aber Darlen dret si schweg. Gena chose. Und diesmal bo et toi of, das niemand andrem jeur Sarah sa erfurchtig zu, oui Darlen onen wetter orienes aus zurückging, waran Ashley un tedem tor blib, jedmuti, je brochant und si chandlich bewust, was sini wirklich besessant hat. Rig verbracht nindai mesten vormitage d'ami, OFD andran strasenset von Saraos du sitsen, les insenem jolienen auto je parkt. Stiegni aus. Klopft ni. Bo baktet nur. Darlen kamime sur glechen zeitero, manchmal Alain, manchmal mi Sarah en irer seit. Si wirkt friedlich, nicht kalt, nicht wutant, nur volstandig. War dies volstandig dai et toi iniem verdret. Began, brief zu schreiben, dutzend davon, je de versigelt und insignir, je de in der Schublade von Markus schreibtisch vergraben. In enem schriebe ich wusste nicht, das ich ertrank, bis du aufjurast, mich zureten in enem andran. Du warst ni lot, Darlen, aber d'un schweigen schret lote al salé, was Ashley je josat aber schickt kenan enzigen abe. Globt nicht, das recht verdisu haben, jur zu werden. En aban erblickt Sarayen durch die Jalousien. Jeste wider drossant, sagt si zu Darlen und stelt ihren tiabe. Darlen zuckt nicht zusammen. Ich weiß Sarah ze gert. Warum konfrontierst du jen nicht, Darlen schüttelt den Kopf. Vei bedoern manchmal en je fanny yeste. Und hat Saint-Missenen et jenan en den jebo Sarah spat wider ino. Was, wenn ni offert zu kommen, Darlen blickt auf, Jean wesh, aber siche. Dan la sien lernan, oui et sich en fult, je manden zu warten, der dir nicht schulde Erik, an inslo von irem gesprak, blib in senem auto, bis das verandalicht ausging. Dan fur weg, die Strasse verschwommen durch sen muden aux In diese Nacht schrieb en wetteren Brief. Ich hab nie gemerkt, das du Zios und zu flücht sor in enem warst. Jetzt bin ich weder willkommen noch siche. Und das hab ich jetan faltet das Papier sorgfältig, legte zu den andran und flüstert schließlich, vielich ist diese Schmerz das, Willy Bossier, wenn es spat ist das chemin de 15 Zentrum war voler leiser Energie, als Darlen ihr Farb verschmierten Finger en enem la peine abwischt. Si stand neben irer leinwand, en bluande rote baum inter enem mondelen email. Ir lorrin, fronwoko, platscht sanft. Du fin d'est wider denan Rhythmus, Darlen si lachelt. Ich habien en wei vers Laurent malen waren stier thérapie Joezen, hier Elie Jérôme, l'ange bevor dai EGD ekir le ban enam. Jetzt malt si nicht sur chaud, nicht zum lob, sondern für dai free. Der andran seit des Rom macht Sarah en Foto und lüde inir social media story au schmieder Überschrift, chaud, wider strahlt das Bild verbretet sich schnell und fan am abansenen weg rig Bildschirm. Start stin den Land darauf, zunt hier la chaîne, daiar, wir loken hier Gesicht ramten, den rotans treffen irem angelank. En Sturm topt iniem. Dies la chaîne war qu'un des mitled. War nicht Jean. War Freud, Rennes, los gelöst Freud, und war qu'un tei d'avant. Wolt zoms entrom faren, in un géant und hier sagent, stolz war. Aber welch recht hat Stolz bedeutet jetzt nicht mehr.
Hat 6 Erbrekeln CN, und jetzt Rob Sissi Schonien. Marcus Camerin, Alsrik gebucht am Kuchantisch Sass. Was hat dich jetzt so aufgeholt, Rick Schob das Telefon rübe. Si este glücklich Marcus zog en Ojambroch. Jeste e nicht das, was du willst? Rick flüstert. Jeste das, was ich nie verdi ab Drossangos e Instrumen, aber im Zentrum stand darlen inter sanftem gelbem Licht, lascht mi Franden und fordert andlich zurück, was Rick hier gestolen hat, sich selbst. Rick stand vor dem Badzimmerspiegel, Emdlo, der Kiefer a Rasier, das Schumrich Licht betont die Abnutzung sen Gesicht. Der Mann, der zurückblickt, war keiner, den wieder erkannt. Senen o Jeanfeld die Arroganz, die en Stosmacht, jetzt waren Siol, abgenutzt und über sen Jarino Jalter. Oui bist du das geworden, murmelte Saint-Egen Spiegelbild bot ken Gnad. Un tim tra Marcus les en untieltenen Aktenordne. Du hast Post. Sit nach Gerichtspapieren aus. Nicht dringend Rick nicht, on exuseen. Hast du dich gemal angesehen und dich gekelt gefühlt, Marcus land sich an den Türamen. Nur, wenn ich verges, mich zu rasieren, und wenn ich Menschen verletzt stab, beui donnant ich die Dinge nicht wieder gut machen konnt. Du hast bet getroffen Rick lascht trocken, aber verklang schnell. Ich bin nicht sicher, ob en Therapie das reparieren kann, was ich zerbrochen ab Marcus Travor. Jet nicht un reparieren, jet un confrontieren. Fein kleinen, mag dich sober, dan sprich mich gemandem, der dir die Wahrheit sagt, unzucker. In diese Nacht van sich Rick vor enem diskreten beratung centrum wider, das vor monatan mi enem le zezechen verseen, aber nie betretant hat. Sas enem sanft mutigeant thérapeuten amen Dr. Adebayo Genube, der nicht mider o impesucht, als Rick sagt, ich hab men froh vers Laurent, waren ich versucht, je mandem zu beindrucken, der nicht in malwust, ich war d'ici zum Jing tiefe, als Rick war teat. Sprach von seiner Ankong vor Asylanglischke, senem ingenach osre bestatigung und der Schuld, die an jem nagt, als darlen nicht schrie, sondern weging. Si verwechseln schweigen mi vergebung, sagt Dr. Adebayo sanft. Aber manchmal ist schweigen das schwerste von allen als Rick nach aus zurückkehrt, schaltet den Fernseher nichten. Jef achle nichten. Scrollt nicht einmal durch sein Telefon. Zogen Notizbüchero und begann zu schreiben, nicht an darlen, sondern an sich selbst. Jet nicht darum, si zurück zu guinen. Jet darum, je m'en zu werden, der sini wider verlier und zum ersten Mal set Wochen blinzelt der Mann im Spiegel mi et toi, das enem zweck naekam. Achle sas of dem Boden enerfast leren wonung, ingeben von halb je pactan kisten und maningen. Diewand waren kal, die Lichter gedimt. Irenst boumand d'influencer carrière war schneller zus a manche brochant, als si et sich vor gesteltat. Ken marken riffenan, ken en ladingen kamen. Ir Instagram follower waren drastisch jezinken, und diejenigen, die blieben, schickten mehr als like. Ir email en emalige kollegen blieben abentworte. Sogar ir muté, die enst mi ihrer glamourezen Tochter pralt, jeltir en ruf jetzt kurz und knapp. Ich hab mich nicht für öffentlich chant d'angemelde, attir muté beui enem kurzlichen en ruf geflüster. Ashle start of ihr Spiegelbild of dem d'un clan Bildschirm ihr Telefon. Warich wirklich so oberflächlich, flüstert sie zu sich selbst. Si hat dem le ben en andran nachgeja, die Kleidung en andran Trajan und Timos en andran paradir, nuruem sich Alain nicht als schlechten und schedingen wider zu finden. Si versus terne, Rick zu errechen, jetzt vers Wefeld nicht nach lieb, sondern nach obdak. Als nicht antwortet, setzt sie sich an, en öffentlich Entschuldigung zu schreiben, in der Hoffnung, et toi wird wider erzustellen. Aber selbst ihr Antworten klaren klangol. Ich lies mich vom neid letan. Ich hab jemanden verletzt, den ich nicht einmal kannt. Ich dacht, magt bedete nemen, nicht aufbauen si löscht sie. Niemand wird ihr globan. Nicht jetzt. Die Welt war wetergezogen, aber ihr Scham blieb. En nacht sten den Angem en starant ihrer Deck, ging sin en lokal dîner und trug sonambri und enen capus en pullover. Die Kellnerin warfier enen Blick zu und flüstert enem Kollegen et oisu, der kichert. Das ist si,
die von der Frau ihr Mann rausgeworfen wird Ashley bis die Zahn zusammen, ihr an zitterten die Taskafi. Öffentlich schon waren Sach. Nur als Skandal en andran in erinnerung zubleben, waren an der. In diese Nacht want sie nicht. Sie schrie nicht. Si ça en fakim d'unkel nun ge abezu, was der stolz hier ni uvor erloat. Si war ni die Hauptfigur in ihrer Regionanges Schicht gewesen, nur en aweg im voll en andran. Und dies roll war andlich abgelofen. War en ruige donnerstag nachmittag, als en der Türklingelt. Darlene, gekleidet in Lenenosen und Tener Blasrosa Bluse, öffnet die Tür und fan en Zelnen Blumenstrauß auf der Stuf, Weiss Lilien und Golden Ringelblumen, mienem wecham band jebindan, ken notiz, keinem, nur der les duf Tener erinra. Sarah kam hier und trocknet sich die andan enem antuchabe. Von wem ist das, Darlene antwortet nicht. Si start enen l'enjean moment of die Blumen und nam si dan sanftoef. Rick, flüstert sie. Sarah zog en au jambroch. Siche, Darlene nickt. At mir früher Ringelblumen of den schreibtisch jele, wenn ich enen schweren tagat, si stelt sie in en Glasvase of die Kücheninsel. Ich weiß nicht, was das bewirken soll, sagt sie laut, mest zu sich selbst, aber für gesten ist es spate am Aban, als die Sonne inter den Horizon sank, sas Darlene mi enertasti am Fenster und start auf die Vase. Die Lilien öffneten sich im Aban Licht weiter, ihr weiß ob sich scharf vom Glabe. Sarah geselt sich zuier. Vermiste duyen, Darlene nipt langsam, bevor sie antwortet. Ich vermis das, was ich dacht, was wir retten. Ich vermisse, gesen zu werden, und schreien zu müssen. Aber lieb, echt lieb, at ken ankong zu bleben, wenn das Leben offert, bekem zu sein Sarah nickt verstand nicht wohl. Also, was na, Darlene land sich zurück, irojan verliesen die Blumen nie. Ich weiß noch nicht, aber ich habe nicht elig, enem man zu vergeben, der sich erst an mich erinnert, nachdem alle verloren hat. Lassien sich lange erinnern die Blumen blieben tajlan in diese Vase, un berühr, vin der schön und langsam verblas, Geno wie die Stück ihrer Zahn, die sie ensteinrik an geloat. Sie waren nicht to, aber sie blühten auch nicht furien. Das spat Nachmittagslicht filterte durch die Orange, als Darlene Alltagten im Arbeitszimmer organisiert, konnte aus Zuge, Vertrage, Stobige Fotoalben, die seit Jaren nicht mehr berührt worden waren. En les klopfen an der Tür schreckt sie auf. Sarah, die sich die an abuischt, spat aus der Kücherin. Ist, sagt sie, ohne erlotern zu müssen. Darlene zegert enen l'enjean moment, bevor sie aufstand. Sie öffnet die Tür und fan Rick mi enem verwitterten Manila ordnevor. War frisch rasier, bescheden gekleidet in Jean und enem Hemd. Ich bin gekommen, dies zurückzugeben, sagt mi leiser Stimme. Das in die Originalgeschaft s'interlagenden Vater. Du hast mich vor Jaren gebetan, si aufzubohren. Ich wollte sie nicht im Chaos verlieren, Darlene nahm den Ordne Ortlo en jugeant und stand schweigend. Ich bin nicht hier, et toi subitant, fügt Rick schnell hinzu. Ich wollte nur, dass du weißt. Ich erinnere mich, was du für mich getan hast. Ich hab nie dank gesagt Darlene tragerad so wet zur Zeit, dass inter dem Vordag stehen konnt. Du erinnerst dich erst jetzt, wo du den Komfort verloren hast, antwortet sie mig lechmassig Stimme. Rick schüttelt den Kopf. Nein, ich erinnere mich, weil den Stimme lot in meinem Kopf blieb, als alles die Urde. J'ai d'opfer, j'ai despat nacht, j'ai de mal, wenn ich schettert und du neben mir standest schluckt schwer. Ich will den Vergebung nicht, weil sie mich besser fühlen lies. Ich will, dass du weißt, dass ich den erinnern wie einen Spiegeltrag und jetzt alles Darlene mustert ien als ehrlich. Man kann die Geschichte nicht mit gutant absichten inscriben ich weiß, sagt und trat zurück, aber ich kann den Rest men le bandami verbringen, die waret zu sagen. Nickte einmal und ging die Stufen hinante. Si saiem nach, bis aus dem Blickfeld verschwunden war. Drinnen legt sie den Ordne auf das Regal, aber ihr Hand verwelten lange darauf, als sie bibsichtiat. Nicht, weil sie jen noch liebt, sondern weil entei von ihr jemenst mehr als nur Papier en vertroat. Hat zum ersten Mal etwas zurückgegeben. Waren ken leren Wort.
Dretage spaté lud sararik inter dem vorwan, il film gartans u benetijan, aber darlen wust et bc. ERK maem spatan vormitagan, the gerlich, aber je fast. Darlen sas of der terrasse, en buchof geschlagen, aber ingelzan inirem schoss. Als sich naert, schloss si essenft. Das war nicht den Idee, oder, fragt sie. Nein, antwortet erlich, aber ich bin froh, ihr Süßen en weisassen si schwejanda. Zwei Menschen, ensten mitten des Verbanden, nin durch Zeit und Konsequenzen erstreux. Schließlich brackrig daistil. Ich dacht frühe, liebjinge darum, bewender zu werden, aber du hast mich gelehrt, das et darum jet, das Süßen, Oschwen et kenan aplogibt darlen blickt nach vorn. Ich dacht frühe, liebjinge darum, je brochen Menschen zu elan. Ich dacht, wenn ich bleib, wurdest du mich sehen. Estelt sich ero, das mein Bleben mich insicht barmacht rik sankt den Kopf. Ich erwart nicht von dir, Darlen. Ken zweit Chance, nicht einmal Freundschaft, aber ich müsste dir das jenes Gesicht sagen. Ich lag falsch. In allem, und et mir leid, wie spatig drambin si atmet les aus. Spati este nicht das Schlimmst, Rick. Ei este, on waxtom en zu kommen, was am mesten schmerzt blickt sian, dai aux gens voler leiser. Dan of ich, du globst mir, wenn ich sage, dass ich nicht mehr der bin, der ich war si begegnet endlich seinem Blick. Ich has dich nicht mehr war dai waret, und si überrascht sogar si selbst. Aber vergebung bedete nicht na. Bedete los lassen Rick nicht langsam. Ich nehm Frieden stad bestrafen, als aufstan, zu joen, jeld darlen jen nicht of, aber si beobactet jen. Und als zu senem auto zurückging, erkannt si, dass sich etwa verschoben nicht zwischen ihnen, sondern hier. Der Zorn war abgestimmt, und an seiner Stelle war etwa en Fachres, leser, en absklus, der Versucht, seinen Platz en zunehmen. Ashley erschien in Angladen in Rick neuer Wohnung, ihr Gestalt schlanker, ihr armate und ihr Jean Verzwefeld. Du hast of men SMS nicht j'antworte, sagt sie, als dai öffnet. Veille nicht mehr zu besprechen, antwortet Rick ruhig. Citraen, bevor protestieren konnte. Glaubst du, sinim dich zurück? Nach dem, was wir jetan haben, schloss dai hier, aber sein Gesicht blieb bewegt. Ob si mich zurücknimmt oder nicht, este nicht den Sorge. Du und ich, wir waren auf Lügen auf Jebo Ashley verschrankt dai arm. Ich habale auf Jugeben, mi dir zusammen zu sein zogen au Jambroch. Nein, du hast nicht auf Jugeben. Du hast nur verloren, was von enfant nicht d'un war ihr Stimbrak. Du hast mir Josa, si verste dich nicht Rick nicht. Und jetzt weiß ich, dass ich mich selbst nicht verstanden hab Ashley au Jean schimmerten vorut und Schmerz. Also das jeste? Du bist fertig mimir, Rick stim wird wesche, aber si wankt nicht. Ich war nie dazu bestimmt, von dir behalten zu werd. Ashley. Ich war ein Mann, der versucht, dem Spiegelbild sen Versagen zu entkommen. Du warst nur dein nächster Blancum si travor untergriff saint Blanc. Lass mich nicht so, bit. Ich hab nirgendwo anders nam sanftir andweg. Dan find dich selbst. Den je brochnan manern fest zu alten, wir dich nur tiefe vergraben Ashley langsam zurück, dein niederlage stand hier jenes Gesicht geschrieben. Si wir dich nie wieder so sehen. Rick sayer in dai Jean. Das erwart ich auch nicht. Aber ich werd den Rest men le band ami verbringen, dai arvon man zu sein, von der si nicht wegscho müsst Ashley jingonen wetter orino, dai schulterningen inter der lastir regenant intergan. Rick schloss les dai turinte hier und land sich mich geschlossnan au Jean d'Ajean. War qu'un triomphe, den erfüllt, war das endlich aus prechant der waret. Und dies waret at si beid of ser unterschiedlich wes befrei. Dimanche en luft war frisch, als Rick das bescheden chemin de zentrum betra, en klembret inter dem arm di freuligen coordinatorin, en fro en 50 namen gloria, rechtiem en le stangel ouest. Du bist Rick, richtig? Der ne. Du hilfst in der Speskammer nicht und Zoxian. Der Rom war klein, aber volle le ben.
Kisten mi conserven, freiwillig, die les lachten, waren sivorat sortiertan, und en Gefühl ehrliche Arbeit, das Rik en etwalangst verges nerinert. Sprach nicht viel. Versucht nicht zu beeindrucken. Ob, sortiert, zu. Als neben alteran Mannern und Muden mutern arbetet, etwa in iem weche. War nicht mehr der Mittelpunkt der Geschichte, nur ein Mann, der versucht, nützlich zu sein, Stein für Leisenstein. Bemerkt von jem betra darlen der Andranseit des Rom durch die Setentur. Si war mi en Freund d'un jeu comment, spanden paket abzugeben, jelt aber inne, als si entdeckt, dozen in der des Peskamergal stapelt. Sa anders aus, nicht innocent, sondern in der Altung. Elle a ken arrogance in seinen Schultern, qu'un charme in seinen Bewegungen, nur aufrichtige. Si stand un T en Sol und beobachtet schwejan. Rik lacht les mi en qu'un, das jem en klen dos suprecht. Du bist der Boss, was, sagt mi aufrichtigem ton. Der Ginge grinst, und für einen Moment darlen keloeng. Sarah, die neben ihr stand, flüstert, ist du Joen, darlen schüttelt den Kopf. Nein, noch nicht, si blieb blanche genug, zu sehen, Rik ener alteran frohalf, ihr Tasch nach drossans utrajan. Bemerkt si Ubero nicht, und das, mehr als Aleander, lies si in alten. Spielt ken Roll. Versucht en Fak. Als si wegfuren, fragt Sarah, ander das etwa, darlen antwortet les, macht nicht un géchéant, was géchen ist, aber ezeit mir, wir in diese Nacht sas darlen en irem Schreibtisch, der Stift schwebt über enem Blatt dicken Papier. Die Wort flossen on the Gern, nicht zur Veröffentlichung, nicht zum Postan, sondern für sich selbst. Du hast etwa in mir zerbrochen, Rik. Nicht nur die Liebe, du hast den Glauben zerbrochen. Du hast mich den von Loyalita, den Preis des Schwejan, die Bedeutung der in Frage stellen lassen. Aber ich lerne, dass den Entschuldigung nicht erfordert. Si erfordert nur die Wahrheit ihr Stiftet nicht auf. Ich vermisst die Version von dir, die men andim dunkel njelt, die neben mir betet, die mir sagt, den zusammen aufstehen. Aber ich aberkannt, dass ich immer noch aufstehen kann, auch wenn du nicht mehr mir kletterst die Tint verschmiert leit ein Tranran, als ihr anzitert. Si legt den Brief zum trocknen Bezet, zündet dann en Enseln Strecholzan und füttert das Papier dem Kamin. Die Flammen kroselten das Papier zu Glü, das Knister noirles, aber endgültig. Si want nicht. Si start nicht. Si dret sich en Fakuem und Jingweg. Spate aem abanschrib si en sich in ihr Taschbüch, Elifrieden darin, los zu la Seine, worum man enst je betan hat, zu bleben saraspat durch die Turerin. Du hast verbrannt, darlen nicht. War nicht dazu gedacht, abgeschickt zu werden. War dazu gedacht, los je la Seine zu werden. Sarah ging inube und umarmt sich schwejan. Drossant flüstert der Wind durch die Blätter, als ob die Natur selbst ihren Leisen sich anerkannt. Darlen wusste nicht, was als nächst kam. Aber zum ersten Mal fühlt sie sich nicht vom Schmerz veranker. Habe keinen dran zu vergeben. Keinen Druck, wieder auf zu bois. Nur Atem. Nur jetzt. Und in diese hatten samen der Frey zu blühen begonnen. Sarah et Simer rocknach je bratenem en chant und timian, der lanchtich war für sech personen gedeckt. War das erst Familienessen set dem K.O., und darlen war enfant wieder willig. Aber Sarah darauf bestanden und versprochen, und drucksen, nuressen und atmen. Als die Gasten trudelten, kam Oschrik, trugenen Marinebloin Pullover und jelten Flash prickelnden Trobansaft. Jelt in der Turine, als darlen sa, die in sanftem Lavandelsas und sen aux gens miruige je la sene erwidert. Aban, sagt mi sanft estime. Aban, antwortet si. Habe ken Spannung. Nur Luft, je fühlt mi Möglichkeiten. Das Kliren von Geschirr, lecht gesprach und sanft lachant ersetzten die Stil, die sienst definirat. Zum ersten Mal telten si Rom, nicht wunden. Bem dessert sties Sarah. Of Waxtom, Of demu und Of Zweit Chanson, welch Form Oshimesi anemen Glaser klirten, und darlen bemerkt, Erik zu ihr inubersa.
Si la Schelt nicht, aber si sauch nicht weg. Als si den Tisch abromtan, naert sich rik hier vorsichtig. Du siehst friedlich aus, sagte er. Sistelt das Tablet ab. Ich fühl mich zentrier nicht. Das ist mehr, als ich dir gegeben habe Darlene neckt den Kopf. Jia. Aber du bist nicht mehr hier, nehmen, oder? Sen antwort kamles. Nein, ich will nur neben der Version meiner selbst stehen, da ich respektieren kann si seien l'enjunt ruigan. Dan bleb stehen, nicht für mich, für dich als dein Nachstandet und dein Mantel geholt wurden, trenten si sich und vers prochain Jean, aber mienem je m'insamen vers standni. Et toi hat sich verschoben, und nicht einmal die Zeit kontrugangig machan, was das Wachstum zuelan begonnen hat. Ashley sas je krümt ofenem artan plastik stulvor ener arbetsvermittlin in der Innenstad. Der Larm der Stad war den glasturen gedampft. Si un klamert en klembret misitern den fingern. Hier le Banslof, en alboiret, die of verschoin de nan partnerschaften und enem ruf basiert, den si nicht mehr nutzen kont. Als hier neim of jrufen wurd, betraci das klen bureau mir zwangenes uversicht. Der Personal vermittle sassi comment. Si haben en lange luk in der verifizierten Beschäftigung, sagte Tonlo, und Egypte da enig online jupak Ashley versus Zulacheln. Das wird übertrieben dargestellt. Ich bin seddem Joachsen nicht, macht aber kein Usage. Wir rufen, wenn etwa passt, si trasuruk of die Straß und fühlt sich kleiner als Jesuvor in ihrem Leben. Die Blick der Passanten fühlten sich wie dolchant. Niemand flüstert ihren Namen mehr mi beoindrung. Si flüstertan ien mi spot. Zurück in ihrem intermiezime, enem kalen rom in enem intergekommenen gebod, start si of iren zerbrochnan an die Bildschirm und scrolltan aser fulten kommentarans enem betrag vorbei, den si langst gelöscht. Hier postingans ect ken jobangebot, ken freund, die sich meldetan, ken mark, die hier image volt. Si öffnet iren Kühlschrank und fan en halb Flash Wasser und enen verdorbenan Abfall. Das Semaine des Neonlichtüber hier fühlt sich lotte en als hier jeune atem. Schließlich nahm sie en Video auf, on Make-up, on Filter. En diejenigen, da ich verletzt begann sie, da Jean glazig. Ich erwart nicht mit Gefühl, aber ich schulde Anerkennung, besonde Darlene ihr Stimmbrack. Ich benedet sie. Ich dacht, ich könnte ihren Platz nehmen. Ich wusste nicht, dass ich in Schutra, da zuelig für mich waren. Si eltine, tranan lifen frei. Ich dacht, makt kam davon, enen man zu jouinen, aber war makt war das, was si an dem Tag zegt, als si weging si postet das Video nie. Si schloss die ab, legt das Telefon bezet und koert sich in die Debet, sich in Schweigen. Si war nicht mehr uitant. Si war nur lire. Der Parkour am Spatan Nachmittag ruhig, sen spazierweg von Orangen und gelben Blattern gesomt. Darlene bewegt sich langsam, ihren Chaluem den als Geschlingen, die an vor sich verschrankt. Neben ihr passt Rick ihr Tempo und sagt zunächst nicht. Hat woschan der Geduld, sanfte nachfragen und der Rom gebrocht, diesen Moments überraschend. Ich hab früher nie bemerkt, wie friedlich sie sein kann, sagte schließlich. Darlene blickt ihn an. Bei dir hat sie mich früher erschreckt, weil du in der Stin Schuld gerast, nicht Reflexion. Nickt nachdenklich. Das lerne ich jetzt als sie Jean, tansten lechte win durch die Baum, und en klein Matchen rand mi enem Ballon in der an vorbei. Darlene lächelt schwach. Rick sei und sagt nicht, dankbar, nur mit Leben zu dürfen. Si setzten sich auf en Holzbank, ne benenande, aber on sich zu berühren. Ich trage noch bedoern in mir, habe Rick zu, die Jean auf den Horizon gerichtet, aber ich will nicht mehr vergebung, mich besser zu fühlen. Ich will besser leben, weil richtig ist Darlene seien l'enjunt sorgfältiger. Das ist das erst, was du gesagt, das nicht von mir verlangt hat und sich hier zu. Du hast mich gelehrt, das lieb nicht die Zurückkehr, aber urkane. Et habe en lange Pause, bevor sie die andostreckt, nur ganz leit, und sie für einen Moment auf sen legt. Ken Wort, ken vers prochain Jean, nur warm. Ergriff sie nicht oder klammert sich daran. Lies sie ruen,
und als sisi wegzog, la schelt er, 800, das dies gest ken en la noir, zurück zusturmen, sondern en signal, das die brug des vertro en nicht mehr un wiederbringlich verbrantoire. Dielung at begonan, nicht durch zwang, nicht durch forderen, sondern durch les, bestandig gegenwar. Rick wartet vor dem 15 zentrum und jelten in le der den Taschbüch, sen entflaschen waren feucht vor ainsi chere. Als Darlen eroskam und überraschtwar, iens UCN, ober das Buch und sagt, ich hab geschrieben. Brief, reflexionen, teider waret, da ich dir nie gegeben habe sise gert. Ist das en Entschuldigungstur, schüttelt den Kopf. Nein, ist en Aufzeichnung descend, ich schon dich geworden bin sinam das Taschbüch und blattert Ufaligens etant. J'ai des trucs d'atiert en trage in seiner Handschrift. Ich war egoistisch. Ich habe frühe bemerkt als sonst abim mir renantlich jarbete. En alter man sagt mir, war stark se, im stilen zudienant absi von wetem gesen, bin nicht ganjan. Abnur je bete, das si in Frieden ist. Darlen schloss das Buch sanft, irogen schimmerten, nicht vor Schmerz, sondern vor Stonan. Si sassen auf dem Betonrang in der na des Parkplatz, das Taschbüch lag zwischen ihnen. Rick rospert sich. Ich hab auf jours warten, dich zurück zuguinen. Ich hab fangeant d'arans arbetan, je m'en sein, den ich respektieren könnt, wenn ich in den Anschlussstecken würde Darlen sa wider auf die 7 ans. Ich weiß nicht, was das für ein Bedeutet nicht. Ich auch nicht. Ich wollte nur, das du weißt, das d'un Verlust nicht un sonstoir si saien andlichen. Du warst frühe en man voler vers prochain Jean und ausreden. Jetzt bist du les, bestandig. Das ist ne la schelt sanft. Das ist der Mann, der ich at Saint-Solen, als ich dich at si sagt nicht mehr. Aber si je habe das Taschbüch auch nicht zurück. Si steckt in ihr Tasch, stand vom ran auf und ging miem zu seinem Auto, nicht als Paar, sondern als zwei Menschen, die nicht mehr von dem definir waren, was si je brochant hat. Für Rick war das genug, für den Moment. Ashley sas in ener ruigeant ekener fantlichen Bibliothek, ihr Finger scrollten nerveux durchenen halb geschriebenen Entwurf. Si at woschenang versucht, die richtigen Wort zu finden, et toi, das irer le ben wider urd verlean urd, oder zumindest en arabsklus. Ihr Cursor blinkt neben den Worten, ich bit nicht mit Gefühl, nur en chance du Sagent, das ich falsch lag mienem zitrigen atem gelöscht si die Nachricht und griff stad des ihrem Telefon. Nach merange chetert versuchen walt si Darlen nume, ihrer zamert. Diletun klingelt zweimal, bevor si en Verbindung erstellt. Hallo, Darlen Stimwar kulund bemessen. Ashley schluckt schwer. Ich bin es. Ich wollte nur, ich müsste toi Sagent, du müsst nicht zuren, aber ich hoff, du tust gab en pause, aber Darlen legt nicht auf. Ashley nahm das als Erlaubnis. Ich habe alle vers Laurent, Carrière, Freund, Stolz. Und trotzdem ist nicht im Vergleich zu dem, was ich dir gestohlen habe. Die Urd, den Frieden, den Rom, der dir gehört ihr Stim zittert. Ich hab monat d'ami verbracht, vor dem davon Zulofen, was aus mir geworden ist. Aber in letzter Zeit hab ich einfach nur bei ihr gesessen. Und si ist niemand, der ich gemal wieder sein möchte Darlen Stim kam les durch. Warum jetzt, Ashley atmet aus. Weil ich erkannt hab, das d'un Schweigen niemals schwach. War zurückhaltung. Und hat mich mehr verfolgt, als as je kontat. En lange moment der Stie folgt. Dan antwortet Darlen, ihr Stim sanfte als Ashley wartet. Absklus jet nicht darum, rien enfant. Jet darum, rien loslast. Ich hab dich losgelassen, Ashley. Das ist alle, was ich zugeben hab Ashley blinzelt die tran en zurück. Das ist mehr, als ich verdien. Dank als die letun andet, land si sich im Stul zurück und fühlt sich lechte, nicht erlöst, aber endlich ein blaste. War nicht die Vergebung, die si befret. War, iren namen in mal und gift aus gesprochen zuren. Rick stand im Garten ante Saraos und jing lansam auf und abe, waren erprobt, was Sagent urd. In seiner Andwar die Sandbox, dieselb, die enst den Ringjelt,
den darlen vor jaren en den finger gestektat, aber mienem ne en bande d'arin. Qu'un symbole fur die rukurobrinder vergangenet, sondern fur den ofbo von etwa noem. Als darlen nach drocentra, dret sichuem. Ich weiß, das ist vieleich zufru, began aber ich will dir nicht dieselbe Frage stellen. Ich will en besser stellen öffnet die Schachtel. Wirst du mir erlauben, neben dir von vorn en Jean, nicht als d'un Ehemann, sondern als d'un Partner, d'un Schüler, d'un Freund und vieleich en Tage wieder den Lieb, darlen sa den Ringen, en zart silberban und diamantan oder Glanz. En fac, absichtsvoll. Sinam den Ring sanft aus der Schachtel, Irojan Spiegelten sowohl stonan als Ochvorsicht wieder. Jest wunderschön, sagt Siles, aber lieb wie ein kann man nicht überstürzen nicht. Ich bitt nicht en ochse. Ich bitt en Zukunft, in der ich jeden Tag d'un Vertroen verdien darlen mustertien. Du willst bei Schritt eins enfant Jean la Schelt. Wenn du mir erlaubst. Si schob den Ring auf ihr Rechtstand, nicht auf die für gelübd reserviert, sondern für Möglichkeiten. Das ist kein Gia für die Wicket, sagt sie. Ist en Gia Zurelung, en erlichen Schritt nach dem anderen Rig brust zog sich vor dankbarke zusammen. Das ist mehr, als ich mir erofen konnt si umarmten sich nicht, si küsten sich nicht, aber si standen zusammen, waren der Garten im Wind rachelt. Beid verander. Nicht wieder geboren, sondern im Widrofbo. Auswahl, nicht aus Versueflung. Die Kirche war an diesem Sonntag leiser als sonst, die Predissanft und nachdenklich. Darlen saß in der dritten Reihe von vorn, die an ihrem Schoss gefalte, ihrer überraschend ruhig. Rick saß neben ihr, nicht engedrant, nicht theatralisch, einfach anwesend. Als der Korsan, schaf in mir, Gott, en Renners, schloss Darlen die Ojan, ihr Gedanken schweften abe. Si stelt sich ken och zetan oder an danvor. Si stelt sich erdvor, weich, graben erd, bere, ne samen auf zunemen. Als der Pastor über Barmerzik sprach, nicht als Frefartschen für Mistatan, sondern als weg zur wider Erstelin, fancy sich niken wider. Nicht wegen Rick, sondern wegen sich selbst. Si at Solange Jean die Bitterke gekämpft, aber in letzter Zeit hat sie en wechet zurückgefunden, nicht schwach, sondern Gnade. Nach dem Gottesdien Jean sich wegen Zominenof. Enig Lud begrüßten sie öffentlich und spürten die Komplexität ihrer Anwesenheit. Inter dem Mandelbaum brach Darlen schließlich die Stille. Hab ich keinen Zorn gespür Rick Sainube. Ich auch nicht, nur Jean war sie nicht. Das ist das war, nach dem ich Jesus hab erblickt sien, sein Gesicht so drück vorsichtig. Bedete Jean war fortschritt, Darlen lachelt sanft. Bedete möglichke, en sanft brise wet zwischen ihnen. Qu'un enchaîne alten, qu'un überstürzt Schicksal. Nur zwei Menschen, die endlich lernten, ganz du sein, und die Form des Sens du kontrollieren, was als nächst kam. Zum ersten Mal fühlt sich Frieden nicht wie das Envon etwa. Fühlt sich en wie der Enfant. Rick stand am Rand des Piekurs vor son Intergang, Saint-Achbuch inter dem Arm und den lechte Bris strichiem über den Kragen. War zu seiner Geonet geworden, Darlen dor son Tag zu treffen, nicht auf Verlangen, sondern im Gejan setigen Rhythmus. Diesmal, als sie sich nähert, trug sie en s'enfarbennes wie Kleid, das bei jedem Schritt schwang. Aget le stand en hier, en lechtige, die set jaren nicht mehr gesehen hat. Als sie en erect, lachelt sie sanft. Du siehst aus wie jemand, der offenant schedung warte, neckt sie en. Kichert. Vieleich tuich das. Si sassen auf der Bank mi blick auf das Wasser, da ist den sich zwischen ihnen wie en Alter, Böck Mechal. Rick sagt schließlich, du fühlst dich nicht wie en verloren Kapitel einsam. Du fühlst dich en wie en Lektion, da ich ime wieder lese Darlen zogen au jambroch. Und hast du etwa geler, sen antwortwarles. Gia, das die besten Dinge nicht besessen, sondern gert werden si blickt über das Platschern Wasser. Du liebtest frué, mich an den Esseit zu haben, weil ich dich gut aus en lies, aber jetzt sitzt du mimir, auch wenn niemand usiet Rick nickt. Das Lidaran, das ich nicht mehr auftret, ich werd sidret sich zu und mustert sein Profil.
Du hast dich verander, nicht für mich, für dich selbst. Das ist der en sich grain, warum ich noch hier bin begegnet Irena. Jean, verletzlich und doch onankong. Und wenn ich noch den Jar wart und du mich nie wieder walst, dich immer noch stolz auf den Mann sein, den du mit geform hast Jean den Wesche, und zum ersten Mal set lange Zeit griff sinach seiner Hand, nicht auswertpflichtung oder Geschicht, sondern aus Absicht. Dan Gemimir, sagt sie, nicht die Vergangenet zu Jajan, sondern zu Treffen, oiseau chimé voranli. Und als die letzten Sonnenstrahlen inter den Horizon sanken, standen sie auf, nicht als Ehemann und Ehefrau, noch nicht, sondern als zwei Seelen, die sich endlich in dieselbe Richtung bewegten, Seit an Seit. Monats Pate, inter enem goldenan Himmel und Ingeben von Neuroenigen en Jean Freunden und der Familie, standen Rick und Darlene auf enem ruigen Ugel neben ener kleinen Glaskapelle. GAB ken Dekorationen, kenan Pomp, Nursi und Jolub don Voruan. Darlene trug en wesh golden Kleid, nicht weiß. Weiß war für Enfange, Gold für Erworben Wesset. Sarah stand tran Nuberströmt neben hier, und schon les têtes die Zeremonie miruige erfürcht. Die ist ken wiederholung, sagt Die ist en wiederherstellen, die aus zerbrochenen Tellen of Jubowurd als Rick ihren Namen, flüstert dank, das du nicht den Mann geliebt hast, der ich war, sondern das du den Mann inspirierst, der ich werden konnt. Darlene antwortet, und dank, das du bewiesen hast, das bedoern zu verantwortung werden kann, wenn emi demu gelebt wir GAB ken mange, die jubelt, kein orchestre, nur den Wind und das les Murmeln de Re, die sibem lansamen und schmerzhaften Widrofbo beobactereten, Mistein und Treu. Nach den Jolub den Kusten si sich nicht sofort. Stad des Sen zog Darlene yen in en sanftu marmin und flüstert, diesmal broch ich ken vers prochain Jean. Ich broch nur Jean war Rick flüstert zurück, und ich vers prech, men nimal wieder verschwinden zu lassen spatekerten si nicht in en Villa zurück, sondern in en Bescheden zu das si gemeinsam aus Joal treten. Im Engangsbereich, an der Angeramt, befand sich Geno das Taschbüch, das Rick hier en Stuberecht hat, auf Geschlagen auf ener Seit, auf der Stand, diesmal ist die lieb nicht lot, si ist bestandig si brochtan den Applauder welt nicht. Si retten etwa besser, Frieden, verdi nicht durch Perfektion, sondern durch die Arvangnade, die nur wachst, nachdem das Feuer vorüber ist. Und das war der war enfant. Hier ist der Bibelver, Jesaja 61, vers 3, in en Schmuckstat H. Freudnelstadt Troe, en Festgewandstadt en versagten Gest, contextuel Bedetung für dies Geschicht, Darlene erob sich aus der H. der de Mutigen, de Vera und de Schwejan, nicht mirach, sondern mi Urd. Und durch Gnade, stark und elun Urd das, was enst zerbrochen war, der schön. Moral der Geschicht, war stark fin des sich nicht in der Rasch, sondern in der der Erstellen. Darlene Resler, das man nicht schreien muss, senen wer zurück zu guinen. Manchmal spricht les Wurd lotesten. Rick verwandlung eriner un daran, das lösen nicht durch Wort gewar, sondern durch bestandig verandrin bewiesen wir. Und achli voll ist en warnung. Was du auf gestolenem Grimbost, wir irgendoan zusammen brechen. Aem ist vergebun nicht ime versenung, aber wenn dem auf Waxtom trifft, können selbst zerbrochen d'un wieder ganz werden. Das ist das en der Geschicht. Was habt ihr aus diese Geschicht gelernt? Schreibt dankan in die Kommentar. Hinterlasst en Like und vergesst nicht zu abonnieren und die Benachrichtigungen zu aktivieren, damit ihr benachrichtigt werdet, wenn wir ein nächsten Video veröffentlichen. Tel dies Video mich demandem, der daran interessiert sein könnt. Vielen Dank für Zuschauer.